Schon in der Steinzeit lebten an dieser Küste Schwedens Menschen. Der schädliche Eingriff in die Natur aber ist ein Merkmal unserer Zeit. Die Felszeichnungen von Tanum erzählen noch vom Einklang mit der Natur. Es sind Szenen von der Jagd, von Liebespaaren und Reisen mit dem Schiff. Entstanden 1000 bis 1500 vor Christus. Es sind keine gewöhnlichen Menschen, sondern Menschen in unterschiedlichen Zusammenhängen. Hier sehen wir eine Frau. Es gibt sehr viele Frauen. Signifikant ist ihr Pferdeschwanz, das lange Haar und die Geschlechtsmarkierung, das Schalenzeichen, das ein Fruchtbarkeitssymbol ist. Hier sind zwei Männer. Die Männer sind immer phallisch, auch ein Symbol für Fruchtbarkeit. Die beiden sind offenbar im Streit. Wahrscheinlich ist aber anderes gemeint. Diese Äxte sind uns aus Funden gut bekannt. Sie sind aus Lehm mit Bronze überzogen. Wir nennen sie Zeremonieäxte. Es wird hier kein Kampf dargestellt, sondern möglicherweise ein zeremonieller Kampf zwischen Sommer und Winter zum Beispiel oder etwas Ähnliches. Sommer og Winter for eksempel, eller lignende. 600 Felsen mit 10.000 Bildern sind allein in der Region um Tanum bekannt. Die Archäologen färben einige von ihnen regelmäßig rot ein, damit sie überhaupt zu erkennen sind. Ob sie von den Urkünstlern auch farbig gestaltet wurden, weiß man nicht. Wer hat solche Botschaften hinterlassen? Man nimmt an, dass die Menschen, die hier vor 6000 Jahren als Bauern sesshaft wurden, irgendwann einen Drang verspürten, ihre Rituale in Symbolen abzubilden, um ihre Welt zu begreifen. Jeg mener, at man kan tale om religion. Der et præsteskab. Man kann bereits von Religion sprechen. Es gibt eine Priesterschaft als Teil des politisch-religiösen Systems und als Vermittler von Botschaften. So die Deutung der wichtigsten lebenspendenden Kräfte: Wasser, Sonne, Fruchtbarkeit, also Kindergeburten und Ernten. All dies bekommt eine eigene Götterwelt. Der aus Dänemark stammende Historiker Gerhard Milstrøy erforscht seit 1972 die Felszeichnungen von Tanum. Er hat ein Archiv mit tausenden abgepausten Felsbildern angelegt, das im Underslös-Museum Forschern und Besuchern offen steht. Ein Symbol ist auf fast allen Felsen zu sehen. Das wichtigste Motiv ist das Schiff. Mit ihm ist kein gewöhnliches Schiff gemeint. Es ist eine Ikone. Das Schiff war das wichtigste Transportmittel, machte Eroberungen möglich und war unverzichtbar zum Fischfang. Als Symbol sollte es zugleich auch den Lauf der Sonne erklären. Wir kennen 10.000 Skibe in Bohuslän. Wir kennen 10.000 Schiffe in Bohuslän. Das Schiff wird gezeigt als ein Rumpf mit diesen Strichen als Symbole für die Mannschaft. Am Steven sehen wir deutlich eine Ausbuchtung, hier und da unten. Das ist das Sonnenpferd. Man hat angenommen, dass die Sonne tagsüber von einem Pferd transportiert wurde. Aber wie kam sie dann über Nacht wieder zurück? Hier ist also das Sonnenschiff mit dem Sonnenpferd an Bord tagsüber und hier nachts, als es wieder nach Hause segelt.
Die meisten der Felszeichnungen liegen heute noch versteckt und unsichtbar unter Moos und Flechten. Nur die Wissenschaftler kennen ihren Ort. Aber auch die bekannten Felsbilder findet man nicht mehr direkt an der Küste, wo sie einst entstanden. Durch die Landhebung nach der Eiszeit zog sich das Meer zurück, die Felsen mit den Steinritzungen wanderten weiter ins Landesinnere. Gerhard Milstreus Dokumentation sorgt dafür, dass man die Felsbilder aus der Bronzezeit heute wieder versteht und dass die künstlerische Qualität der Rock Art überhaupt gesehen wird. So einfach können die Botschaften der ersten Bauernkultur sichtbar gemacht werden mit der sogenannten Frottage-Technik. Man muss nur wissen, wo das Reiben sich lohnt. Zum Vorschein kommt ein Pferd, das mit seiner Mähne die Sonne zieht. Eines der sinnlichsten und schönsten Motive in Tannum. Mit dem Chlorophyll des Grases wird die Kohle auf dem Papier fixiert. Fertig ist das Kunstwerk. Jedes Detail tritt hervor. Das Sonnenpferd natürlich, die Schäden durch Verwitterung, die Vegetationstypen und Schleifspuren vom Eis. Die zeigen, in welche Richtung die Gletscher sich bewegten. Von Skandinavien in Richtung Dänemark und Deutschland. Skandinavien og gik ned imod Danmark og Tyskland. Doch wie lange wird es die Bilder aus der Vergangenheit noch geben? Nicht allein die natürliche Verwitterung ist ein Problem. Das Problem der letzten 100 Jahre ist, dass durch Industrialisierung und Umweltverschmutzung die geologische Verwitterung rasant beschleunigt wird. Der Regen ist saurer Regen. Das Wasser vom Wald ist saures Wasser und die Säuren lösen Teile vom Felsen auf. Er zerkrümelt und verschwindet. Wir sehen ganz selten intakte Felsbilder. Viele sind fast verschwunden. Unser Lebensstil heute zerstört unser Kulturerbe. Die Felsbilder von Tannum. 3500 Jahre alte Kunstwerke. In wenigen Jahrzehnten, nicht nur sprichwörtlich, ausradiert.